Sie wollten schon immer einen offenen Kamin in Ihrer Wohnung? Mit dieser exklusiven Feuerstelle zur Wandmontage schaffen Sie eine herrlich behagliche Atmosphäre für Ihr Zuhause. Der Romantik bei offenem Feuer steht nichts im Wege. Sie sitzen ohne spiegelndes Glas direkt vor den Flammen. Die angenehme Abstrahlungswärme des silberfarbenen Wandkamins aus hochwertigem Stahl sorgt für eine wohlige Raumtemperatur. Die Brennkammer fasst 700 Milliliter Bioethanol für viele Stunden faszinierendes Flammenspiel. Der Vorteil des umweltfreundlichen Bioethanols: Die Flamme brennt ohne Asche, Qualm oder Schadstoffe. Sie brauchen weder einen Schornstein noch einen Abzug. Bezaubernde Gemütlichkeit ohne Nebenwirkungen. Vergessen Sie nicht, den Bioethanol gleich zusammen mit dem Wandkamin zu bestellen.